Ich nutze jetzt Komposteinstreu im Ziegenstall und bin bisher total begeistert. Anstatt Stroh streut man dazu eine dicke Schicht von Materialien ein, die bereits im Stall beginnen zu kompostieren. Du kannst dazu Waldbodeneinstreu kaufen oder wie ich hier mit Rindenmulch und etwas Sägespänen beginnen. Wichtig ist, dass du den Kompost alle paar Tage auflockerst, darauf achtest, dass er die richtige Feuchtigkeit für die Kompostierung hat und sich nicht zu sehr mit Stroh oder Heu von den Raufen vermischt. Das kompostiert nämlich nur sehr langsam, weshalb ich den Bereich neben den Raufen abgetrennt habe. Kot und Stroh kann man alle paar Tage abbrechen und eventuell ein bisschen Rindenmulch nachstreuen. Wichtig ist, dass es immer nach Waldboden duftet. Wenn es zu stinken beginnt, stimmt Zusammensetzung, Luftdurchlässigkeit oder Feuchtigkeit nicht. Die Ziegen lieben die Einstreu.